Der Planet Jupiter hat viele Superlative zu bieten. Er ist mit Abstand der größte und massereichste Planet im Sonnensystem, dreht sich am schnellsten um die eigene Achse, erzeugt die heftigsten Stürme, umgibt sich mit dem stärksten Magnetfeld, hat die meisten Monde und die Zahl der Sonnenfinsternisse erreicht Rekordniveau. Faktisch sind es aber nur die 4 großen galileischen Monde, benannt nach ihrem Entdecker, die im wahrsten Sinne des Wortes ins Gewicht fallen: Io, Europa, Ganymed und Callisto, und diese Schwergewichte sorgen dafür, dass es auf dem Jupiter fast täglich Sonnenfinsternisse gibt. Hauptproduzent ist der Mond Io, und das hat seinen Grund. Während der Erdenmond knapp 29,5 Tage für eine Umdrehung benötigt, schafft Io die Jupiterumrundung in nicht einmal 2 Tagen. Jupiter besitzt im Vergleich zur Erde den 11-fachen Durchmesser. Da spielen Bahnabweichungen kaum eine Rolle, und das macht den Unterschied. Und hier ein Bild vom Weltraumteleskop Hubble, das am 28. März 2004 entstand. Es zeigt eine selten vorkommende Dreifachfinsternis mit Beteiligung der Monde Io, Ganymed und Callisto. Dazu noch einige Simulationen. Sie zeigen das Triple aus der Sicht imaginärer Beobachter, die sich an verschiedenen Standorten im Jupiter-System befinden. Das Sonnenlicht auf dem Jupiter ist 27 Mal schwächer als auf der Erde. Die Größe der Sonnenscheibe beträgt nur 1/5 dessen, was auf der Erde von der Sonne zu sehen ist. Io wurde nach einer griechischen Göttin benannt. Im Jahr 1676 erlangte Io erste Berühmtheit. Damals gelang dem dänischen Astronom Ole Christensen Rømer der Nachweis, dass die Lichtgeschwindigkeit einen bestimmten Wert hat. Ihm war bei Beobachtungen aufgefallen, dass die Zeiten der Io-Sonnenfinsternisse von den berechneten Werten abwichen, und er erkannte als Ursache die schwankende Entfernung der Erde zum Jupiter. Die Beobachtung war der erste Beweis für die Existenz einer endlichen Lichtgeschwindigkeit. Ausgestattet mit der Entdeckung Römers konnte der niederländische Astronom Christian Huygens 2 Jahre später einen Wert von 212.000 km pro Sekunde angeben. Der tatsächliche Wert wurde später auf ungefähr 300.000 km pro Sekunde korrigiert. (1979) geriet der Mond Io erneut in die Schlagzeilen. Auf Bildern der amerikanischen Raumsonde Voyager 1 wurden vulkanische Aktivitäten entdeckt. Die Analysen ergaben, Io ist wahrscheinlich das vulkanisch aktivste Objekt des Sonnensystems. Man nimmt an, dass die Gezeitenkräfte des Jupiter den Io durchdringen, ihn regelrecht durchkneten und ihn dabei derart aufheizen, dass es zu hunderten Vulkanausbrüchen gleichzeitig kommt.
Einige Eruptionen schießen schwefelhaltiges Material bis zu 500 Kilometer ins Weltall hinaus. Der Mond Io. 2 bahnbrechende Entdeckungen machten ihn zu einer kosmischen Berühmtheit. Mit weiteren Überraschungen darf gerechnet werden.